Pansmusik Ein Floß schwimmt aus dem fernen Himmelsrande. Drauf tönt es, dünn und blass, wie eine alte, süße Sarabande. Das Auge wird mir nass. Es ist, wie wenn den weiten Horizonten die Seele übergeht. Der Himmel auf den Ebenen den Besonnten aufhorcht, Wie ein Prophet und eine arme Weise in die Ohren Der Höhen Himmel spricht. Das Spielen wankt, im Spielen unverloren, Das Licht wankt durch das Licht. Heut fährt der Gott der Welt auf einem Floße, Er sitzt auf Schilf und Rohr Und spielt die sanfte, abendliche Große Und spielt die Welt sich vor. Er spielt das große Licht der Welt zur Neige, Tief aus sich her den Strom, Durch Ebenen mit der Schwermut langer Steige Und Ewigkeitsarum. Er baut die Ebenen und ihre Städte Mit weichen Mundes Ton, Und alles werden bis in dieses Späte Verspielt sein und verlohn, Doch alles wie zu stillendem Genusse, Den Augen bloß, dem Ohr. So fährt er selig auf dem großen Flusse Und spielt die Welt sich vor. So fährt sein Licht Die Tiefe nicht mehr sein.